Hoi dammen, wir haben's. Was sagt denn er? Noch nicht fertig. Dann rupf ich da die Decken weg. Denn die stört ja. Du störst da. Was, bin ich voll Haus? Ja gut. Geht nicht mehr. Und der Stein schwindet schön langsam. Das rupf ich außer. Aber der Blutmangel. Bei der dicht. Und draufnageln. Aber es langt mir doch nicht. Ich glaub, da brauch ich die dreifache Ladung nochmal. Wie schaut's denn aus? Macht dich der Boden deppert mit den ganzen Punkten? Nee, oder? Ja, Ladies, bissel Rock'n'Roll da unten. Dann nagel ich schneller. Geht auf der rechten Baustelle immer so. Sehr fix. Balla, was sagt er? Ja, ich sag's eh. Die doppelte Menge. Ja, bitte, was kriegt man raus? Ja, ich nagel muss ich durch. Nein, tu ich nicht. Kein Style sieht, wie gibt denn sowas? Leider, das ist mal fett. Stalazit, Baby. Da drum hängt's. Scheiße. Hey, du hier, noch Kisten. Gut, ich konnte behalten. Oh, Scheiße, wo bin i do owwekommen? Runner, gut, wertlos. In den Bagger. A bissel unten. Alter, do is er. Der is allersiet leer. Und do war i schon mal. So, wir brauchen Stalazit. Hol, wenn möglich, noch a bissel Molt. Do war noch eh nimmer viel. Und do war der Molt. Ja gut, wir schlagen keinen Platz. Meine Taschen sind dran voll mit dem ganzen Kraffi. So, dann sagt er jetzt, bis wo's geht. Man müsst grad einen Platz haben. Sehr fix, wart einmal. Meine Kistel. Bei dem Upgrade brauch ich jetzt mal nix. Den Scheiß lot ich do. Ja, do brauch ich keins. Der White Bacon. Ja, passt es wieder. Nochmal 400. Mal, ob das langt. 400 Blöcke. Ja, das wollten 400 sein. Freunde, Blöcke marsch. Da durchrattern. Wie der Rambo durch die Gegner. Und was sagt er? 235. Geht dir das aus? Wobei, ein paar Ressourcen hab ich noch auf Reserve. So, 102. Ganz wird er nicht lang, oder? Meistens nik. Oh, come on, out of block. So, jetzt fehlt mer der Siltstone. Scheiße. Ja, Mister Siltstone. Lumpe, ich hab dich gehört. Du gemeiner Hammi. Also so, mein neuer Rekord, oder? So viel Lumpis hab ich noch nie erschlagen. Wo der liegt, ich seh das. Da is ein Nest unten. Da is immer die Gedudel da. Siltstone hab ich jetzt 83. Machen wir die 100 voll. Bei der 100. Und dann fehlt der Stalagit. Macht nix. Pomado. Der Mann da unten hat sich weggerufen. Da stört er gar nicht. 120. Wo denn? Ich komme. Jetzt hab ich genug. Das hab ich das da draußen. Das musste weg. Das is aber Leafy. Verkehrt abbogen, kann nicht sein. Soll ich den Weg weisen? Oder geht der Lord? Er kennt sich aus. Da sind die Moldblöcke. Aber die selber machen können, nicht, gell? Also, Freunde, auf knapp 2 Stunden die Halle ausgehoben und den Bogen gesetzt. Respekt. Ja gut, den Scheiß noch rum muss ich wieder ausgraben gehen. Der dauert wieder ein bisschen. Aber ja, wir müssen jetzt mal Wände bauen. Das heißt, den Stein da rausrupfen, drumherum. Und dann noch einen Block einsetzen. Aber ich glaube, ich warte nur noch Ziegel hier. Wie schaut des aus mit die Ziegel? Wer is des do? Blödi Sau. Ja, hast du nix verloren. Ja gut, do is schon finster. Die spawnen do fleißig. Bitte e bissel ausleichten. Ja, bitte, wo war ich? Bei die Ziegel. Wenn ich do Ziegel her tu, glaub ich, geht des in Ordnung, oder? Denn rote Ziegel passen nimmer. Des is e guter Übergang, schon, oder? Aber des bedeutet, wir brauchen jede Menge rote Ziegel. Un des heißt aa, wieder Schlammbrenner. Oder hast du, wart emol. Irgendwas aus Bedrock. Aus Bedrock oder Siltstone. Oder Limestone, besser gesagt. Ja gut, die is nix. Die macht die Damage. Der Bedrock Wall. Der Smooth Sandstone. Pass auf, im Treppenhaus hammer gehabt. Yellow Adobe Wall. Aber ich würd sagen, wir bleiben do bei die Ziegel. Ich mein, die anderen Zimmerlein, die noch kommen, brauchen aa Gestaltung. Du, so viel Schlamm. Da unten war doch jede Menge Schlamm, oder? Schlamm, Magnetite. Hey, Lumpi. Ich hab dich gesehen. Der falsche Bruder. So, Augstein hab ich. 52. Eine gute Ausbeute. Und die nächste Kisten. Oder war da schon? Ja gut, das war die andere. Moment, Schnapsal. Lauter Schlamm, seht das? Da muss ich irgendwie en Damage tun, sieht auch. Jawohl, noch e bissel Molt. Hey, Kroppe. Wollt ihr den Neger haben? Ich bring euch einen. Der beste Jäger weit und breit. Wer singen? So, sag mal. Hat da en Lumpe versteckt? Tu den her. Moment, der türmt. Bei den Crop mit Nuno. Weil es irgend zum Zucken hat. So, eigentlich wollt ich grad schlaben gehn. Schon endlose Raufereien. Der fix. Sperr des ab. Des hab ich, die Korallen. Was mach ich mit denen? Seht das? Da liegt der Dreck zu Füßen. Hol dich naus, oder was? Raus mit dem Dreck. So, da haben wir noch ein bissel Eisen, jawohl. Ja, dreimal Eisen. Die, wenn ich schon krieg, dann muss ich mitnehmen. Ja, das hier. Fünfmal Eisen. So, ich sag mal, wenn das Eisen fertig is, dann reißen wir um und brennen ein paar Ziegel. Du, geh mir, du. Geh von hinten. Ja, bitte, da war nix mehr. Da drüben ist Salzstein. Ja, die fix. War nur ein Block. Aber das Gute is, jetzt hab ich keinen Superextraktor mehr. Jetzt lohnt sich's gar nicht mehr. Weil mit den normalen kriegt nix raus. Aber wenn ich so weiter grab, dann find ich noch was. In meiner Eisengier. Moment. Ein bissel braucht er noch. Weil Wasser brauch ich gar nicht. Er wollte kein Wasser, sondern Eisen. Und eine gepflegte Heimreise.